Snipe ist am Start EMPW der Boss vorbei, der hat nämlich ein Commentary über uns gemacht Wo er so etwas die Fakten verdreht Und ich werde in den nächsten Tagen ein Statement Video machen Wo ich das ganz mal ein bisschen aufkläre Obwohl ich hoffe, dass die meisten die Ironie Für seinerseits hoffentlich verstehen Ich wünsche euch viel Spaß, haut rein GGCFTV Wollen wir richtig spielen? Ich weiß ja nicht, ob das euch überhaupt nicht Ja, genau Eine Runde Mann, Dennis Ey, Dennis, gib mir mal die Lied Snipe ist weg oder so Ich will hier warte mal kurz, ich will hier gegen jemanden die große Fresse haben Ich hab auch nichts gesagt, aber kein Ragnar Vogue Ja, das ist nur ein Witz, Mann Snipe ist Spaß, keiner Ja, Simplex Flag Und dann, so schnell es geht, Leute Machen einen neuen Rekord, drei Minuten Rekord, zehn Sekunden gegen euch, scheiß Randon Sunder Nehmen wir bis 14, oh, ich nehme alles zurück Also, MPO, du kannst ja sicher sein, auch wenn du die Abmachung nicht hältst Ich lade's auf jeden Fall Ja, meine Aufnahme ist abgeschmiert, deswegen Ohhhh Kannst gern meinen Gameplay nehmen Ich hab meins auch aufgenommen Kannst gern meinen Gameplay haben Maule Jude Nur weil du suckst, Junge GZD spielen Hört mal auf, hört mal auf sich so anzuflame, Alter Wenn sie uns anflamen, okay, aber wir haben's nötig Doch, ich hab's nötig Ich hab's nötig Ich gehe OS über den Jump, wenn ich ihn nicht fail Ich habe gegen die gerade gespielt Macht jetzt Fast Game Ich gebe Railgun Einer geht direkt auf Flagpole, bitte Ich hab OS Der Objekt Ich pushe den Gold Ich hab Flack, ich hab Flack, ich hab Railgun Lauf Flack Ich bin gleich über Börbel, ich geh mit dir Yellow, okay Yellow kommt einer Yellow kommt einer Yellow kommt einer Yellow ist down Mach gleich nochmal den nächsten Cap Mach gleich nochmal den nächsten Cap Top Der Objekt, ich geh da nicht Ahhhh Ja, ich wurde genaded einfach Lauf über Yellow Du kannst bei denen ohne Witz einfach durch die Mitte gehen Durch die Mitte kannst du nicht gehen, weil da ein fetter Block ist Max, Max, wir haben der Basin Ja, warte, ich Die haben Shots, der Objekt Der Objekt haben Shots On Yellow, on Purple kommt einer Mann ey, ich verkack einfach gegen den einen Weil ich meinen Box nicht trifft Einfach Zwei kommen auf Yellow Oh Mann, du hast mich gerailt Sorry Oh wow, oh my god Sie haben getoucht, sie haben getoucht Die Flack ist mega ausschallt Er ist first down, einer ist da noch? Auch noch Flack? Sehr leid Genau, genau Genau, genau Flacken verteidigend Flacken verteidigend Wir haben die Flacken Sie haben die Flacken Holt man die neue Flacken Holt man die neue Flacken schon Flacken zurückgesetzt Flacken erobern Zwei Leute hier auf Purple Ja, ich bin one auch auf Purple Zwei kommen Gold Hab Double, hab Double Ja, dann gehen wir Spawn, Ballen, Ballen Drei Leute in der Bige Spawn Gehen wir gleich für den nächsten Ja, ich hol den nächsten Man, stopp Geh, geh mal für den nächsten Max, geh mal für den nächsten Oder, ja Hat er schon Geh einfach hier Bobble Geh doch nicht über Purple Die sind da bestimmt gespawnt, ja Ja, Purple spawnt Ja, Purple spawnt Ich werd gemessert Nice! Nice! Die haben OS glaube ich Egal, ist der Cap drin? Komm, das war's schon, wa? Ja, okay, gut game Ich hab total scheiße, aber Wie, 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 ja ich bin auch Ich bin, nein, ich glaub drei Minuten waren's schon Ich glaub es waren wirklich drei Minuten Mach mal irgendein Deathmatch-Mode Hm? Okay Machen wir auch noch Ja, gewinnen wir Wir müssen wissen, was das Steak ist Ich bin mega krass LOL Ich dachte, wir suchen die ganze Zeit online Ey, Jules Online laufen nicht so einen Idioten rum Nein Ich'